Der Gefangene Gefangener Mann, ein armer Mann, Durch schwarze Eisengitter starr ich den fernen Himmel an Und wein' und schluchze bitter. Die Sonne, sonst so hell und rund, Schaut trüb auf mich herunter. Und kömmt die braune Abendstund, So geht sie blutig unter. Wie gelb deucht mir der Mond, Wie bleich, er wallt im Witwenschleier. Die Sterne sind den Fackeln gleich Bei einer Totenfeier. Mag sehen nicht die Blümlein blühen, Nicht fühlen Lenzes wehen. Ach, lieber seh ich Rosmarin Im Duft der Gräber stehn. Vergebens wiegt der Abendhauch Für mich die göldnen Ehren. Möcht nur in meinem Felsenbauch Die Stürme brausen hören. Was hilft mir Tau und Sonnenschein Im Busen einer Rose? Denn nichts ist mein, ach, Nichts ist mein im Muttererdenschose. Kann nimmer an der Gattin Brust, Nicht an der Kinderwangen, Mit Gattenwonne, Vaterlust, In Himmelstränen hangen. Gefangener Mann, ein armer Mann, Fern von den lieben allen Muss ich des Lebens dornen Bahn In Schauernächten wallen. Es gähnt mich an die Einsamkeit, Ich wälze mich auf Nesseln, Und ach, mein Beten wird entweiht Vom Klirren meiner Fesseln. Mit meinem Lied steigt Kerkerstaub Hinauf zu Gottes Höhen. Die Lippe bebt wie Lindenlaub, Das Herz fühlt Todeswehen. Mich drängt der hohen Freiheit Ruf, Ich fühl's, dass Gott nur Sklaven Und Teufel für die Ketten schuf, Um sie damit zu strafen. Was hab ich, Brüder, euch getan? Kommt doch und seht mich, Armen, Gefangener Mann, ein armer Mann, Ach, habt mit mir Erbarmen. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.